So, erzähl doch mal, was wir hier sehen, was wir gemacht haben. Also ich habe ein Feuerzeug da unten an einer Schnur angezündet und dann kam erstmal Rauch und dann kommt Feuer raus. Mhm. Das heißt, wir haben hier den Kamineffekt, ne? Mhm. Ja, wie im Haus. Im Haus ist hier unten der Ofen. Und in dem Ofen ist es warm drin und dann steigt die warme Luft durch den Kamin nach oben. Aber es kommt natürlich kein Feuer raus, Nee, im wirklichen Haus kommt aus dem Kamin kein Feuer. Warum nicht? weil der Kamin viel größer ist. Genau, viel länger ist als hier die sibirische Baumfackel. Aber trotzdem sehen wir hier wunderbar den Kamineffekt. Das bedeutet nämlich, dass warme Luft, also dass durch das Feuer die Luft warm wird und dann nach oben steigt durch den Kamin, also hier durch das runde Loch und oben rauskommt, zusammen mit dem Rauch.